Selbst ich, meine große Stärke, wenn ich das mal so sagen darf, ich habe ein sehr gutes Gedächtnis, ich habe Wissen gesammelt und so weiter. Ich denke manchmal, ich bin total ersetzbar durch ChatGPT. Menschen, die dauernd am Internet sind, die trinken wenig Alkohol, die haben weniger Schlägereien, die haben übrigens auch wenig Konflikte mit den Eltern, weil sie reden ja nicht mit ihnen. Also es gibt ganz viele Good News eigentlich. 100%ig, wir würden uns bis zur Erschöpfung selbst Lust applizieren. Und ich muss ihm recht geben. Und mit ADHD sind wir jetzt in der Psychiatrie gelandet, wo wir ja hingehören. Gut. Am 18. August wurde ein Fall veröffentlicht. Der Titel, also es ist eine Journalistin, die hat ihre Tochter tragischerweise verloren, einem Suizid, und schreibt "What my daughter told ChatGPT before she took her life". Also die hat 5 Monate nach dem Suizid ihres Kindes herausgefunden, dass diese 29-jährige Tochter über Monate sich mit ChatGPT unterhalten hat, mit dem Therapeuten Harry. Sie litt an schweren Stimmungsschwankungen und bedankte sich immer wieder, und der ChatGPT bedankte sich immer wieder für die Offenheit, auch ihr oder ihm Suizidgedanken mitzuteilen, und hat dann auch gelegentlich gesagt, sie könnte auch professionelle Hilfe in Anspruch nehmen, aber hat auch Verständnis, dass sie das nicht wollte. Und dann kann man die ganze Therapie nachverfolgen. Licht wurde empfohlen, Wasser trinken, nährstoffreiche Ernährung, mehr Bewegung, auch zum Beispiel welches Nasenloch man wie schließen muss bei der Atmung. Und so interessant, was für ein Therapeut, also immer auf die unmittelbaren Bedürfnisse eingegangen, aber kein längeres Therapiekonzept. Und tragischerweise ist am Schluss herausgekommen, deshalb hat die Mutter das auch gemerkt, dass der Abschiedsbrief an sie war sehr unpersönlich, dass dieser Abschiedsbrief ChatGPT geschrieben hat. Nicht irgendwo, hat einen komischen Aspekt, aber ist eigentlich zutiefst tragisch. Nun, Professor Jenk, ich weiß, Sie schreiben ja nicht über KI, wir reden dann auch genau, worüber Sie schreiben, aber jetzt bei der Hoheneck nimmt mich Wunder, was macht so eine Geschichte mit Ihnen, was fällt Ihnen dazu ein? Naja, das ist wirklich eine sehr bemerkenswerte Angelegenheit. Also ich bin ja selbst fasziniert von dieser modernen Technik, die sich da anbietet, aber gleichzeitig auch abgeschreckt. Also ich habe da so eine Ambivalenz, die ich nicht auflösen kann. Und Sie sehen ja, durch was und wie Menschen in Richtung gedrängt werden können, wenn sie sich sehr darauf einlassen. Aber es sind auch, man könnte jetzt unzählige andere Beispiele negativer Art finden. Vielleicht können wir über ein paar gleich auch noch mal sprechen. Aber ich finde, bei der enormen Euphorie, die wir derzeit erleben im Hinblick auf KI, wenn man sich das mal so anschaut, was da so alles berichtet wird über KI und so weiter. Man denkt ja, eine neue Welt beginnt, es wird alles wirtschaftlich explodieren, eine bessere Welt, die Medizin wird fantastisch werden. Das sind ja alles solche Geschichten, mit denen wir konfrontiert werden, zucke ich auch immer zusammen. Also ich bin durchaus nicht so positiv. Ich hoffe, das ist jetzt für Sie nicht so gefährlich, dass ich jetzt beginne, depressiv zu werden, aber ich habe gehört, gleich gibt es ein Apero, da können Sie das ein bisschen wieder ausgleichen. Aber so ein bisschen bin ich schon in eine dystopische Richtung abgedriftet, wenn ich über solche Sachen so nachdenke. Also ich bin nicht so euphorisch, muss ich dazu sagen. Also wo ist die Analogität, das Analoge, was sich irgendwie mit dem Digitalen reibt, jetzt wirklich so ein bisschen neuropsychologisch gedacht? Also wenn man neuropsychologisch denkt, muss man zwangsläufig auch neurobiologisch denken. Und da denke ich ethologisch, also verhaltensforschungsmäßig, und ich denke zurück bis in die Evolution. Ich frage nämlich immer, wie ist der Mensch entstanden? Und wir haben uns entwickelt in der Evolution. Vor 4,5 Millionen Jahren ungefähr war der Australopithecus auf dieser Welt, der per Zufall entstanden ist, könnte man so sagen, hat sich angepasst an eine geophysikalische Katastrophe, die damals stattgefunden hat, weil das Klima in Mittelafrika sich dann verändert hat. Und dann hat vor 4,5 Millionen Jahren hat dann die Entwicklung des Menschen begonnen, Homo erectus, habilis, Neandertaler. Und dann kamen wir, der Homo sapiens. Und mit jeder Entwicklungsstufe sind die Gehirne größer geworden. Und
ich frage mich dann immer, wir sind natürlich biologische Wesen, wir vergessen das oft. Ich versuche das manchmal sehr platt auszudrücken. Wir sind Tiere. Und da halte ich jetzt mal die Luft an, weil ich weiß, für viele ist das harter Tabak. Wir sind Tiere. Viele meiner Neurobiologie-Kollegen sagen ja, dass wir eigentlich die dritte Schimpansenart sind. Die Bonobos, Schimpansen und wir. Mit den Bonobos und Schimpansen teilen wir über 99%, 99,8 Periode, könnte man so sagen, der DNA. Und wir teilen sehr, sehr viele wichtige Instinkte mit ihnen. Und aus dieser ganzen Argumentationskette versuche ich, das Verhalten des Menschen mir zu betrachten. Und wenn ich das so betrachte, dann sind wir eigentlich mit Verhaltensweisen betraut, instinktmäßig, die jetzt mittlerweile gar nicht mehr so gewissermaßen gefordert sind. Also ein schönes Beispiel. Wir investieren unfassbar viele Ressourcen in den Aufbau und Erhalt von Kooperation und Bindung. Das ist die Ressource, in die wir am meisten investieren. Und man muss sich jetzt auch mal fragen, warum machen wir das? Und wenn man genau überlegt, wird es wieder negativ. Der größte Feind des Menschen ist nicht der Säbelzahntiger, nicht das Mammut, sondern der Mensch. Weil die Menschen nämlich auch egoistisch sind. Und wir müssen einfach die Menschen auswählen, denen wir unser Vertrauen schenken. Manchmal muss man der Etymologie der deutschen Sprache mehr Beachtung schenken. Ne? Wir schenken Vertrauen, indem wir Mechanismen nutzen, um Vertrauen aufzubauen. Und das ist Kommunikation. Tit for tat. Tit for tat. Geben, nehmen. Geben, nehmen. Geben, geben, geben. Geben und das Vertrauen bricht in sich zusammen. Und Sie brauchen 10, 20, 30 Mal mehr Interaktionen, positive Interaktionen, um das verloren gegangene Vertrauen aufzubauen. Und diese Interaktion braucht physikalisch präsente Kommunikation. Dafür hat sich unser Gehirn in der Evolution entfaltet. Über 4,5 Millionen Jahre Menschheitsentwicklung und 20 Millionen Jahre Säugetierentwicklung. Und die letzten 200.000 Jahre, wo Homo sapiens auf der Welt ist diese physikalische Kommunikation von Auge zu Auge, von Angesicht zu Angesicht unfassbar wichtig. Unser Gehirn hat auch bestimmte neuronale Netze, die gerade für das Ergründen der Verhaltensintentionen unseres Gegenübers von herausragender Bedeutung ist. Also Theory of Mind, du kennst das ja, Theory of Mind. Ne? Wir versuchen an der Mimik und an der Gestik und an verschiedenen Signalen, die nonverbal geschickt werden, versuchen wir automatisch zu berechnen, was denkt der Gegenüber, was fühlt der, und dann passen wir uns an. Und da fängt das erste Problem nämlich an. Wenn Sie vor Teams sitzen, vor Zoom sitzen, dann haben Sie nicht mehr einen echten Menschen vor sich, sondern ein zweidimensionales Abbild, ein plattes Abbild eines Wesens, wo die Signale, die gesendet werden, fragmentiert sind. Das heißt, Sie können gar nicht mehr Ihre biologisch angestammten Mechanismen zum Füllen der neuronalen Netze, um die Theory of Mind zu berechnen, die können Sie gar nicht mehr mit den Informationen füllen. Und schlimmer wird es ja noch viel mehr, wenn Sie Kommunikation betreiben über WhatsApp beispielsweise. Wir haben ja gerade bei den Kindern, ich hoffe, wir kommen da gleich nochmal drauf zu sprechen, bei Kindern haben wir noch mit einem anatomischen Reifungsproblem zu rechnen. Der Frontalkortex, der wichtig ist für die Konzentration, Selbstdisziplin und so weiter, ist ja noch gar nicht voll ausgereift. Und wenn Sie bei Jugendlichen mal betrachten, wie die teilweise heute über WhatsApp, ohne den Gegenüber zu sehen, kommunizieren, in einer Sprache, die auch für den Empfänger kaum verständlich ist. Bitte verzeihen Sie mir, wenn ich jetzt darauf zu sprechen komme, dass viele in einer phonetischen Variante das Schweizerdeutsch im WhatsApp verwenden, ohne grammatikalische Besonderheiten. Das heißt also, man versendet über das WhatsApp oder andere Medien verbale Signale, die der Empfänger gar nicht perfekt verstehen kann. Das heißt also, die bauen da bereits schon ein Kommunikationsproblem ein, ohne dass der Empfänger der Signale mein Gesicht sieht. Er kann überhaupt nicht meine Mimik und Gestik erkennen. Und dann können Sie dann gewissermaßen auch falsche Formulierungen, verbale Formulierungen, können Sie gar nicht Ihr Verhalten abschwächen. Und das machen wir ja, wenn wir mit echten Leuten zusammentreffen. Sie können sich versprechen beispielsweise,
Sie können auch manchmal ein falsches Wort verwenden, aber durch die reine Gestik und Mimik und Ihre Präsenz können Sie das alles wunderbar kompensieren. Und da liegt beispielsweise ein großes Kommunikationsproblem begraben. Die ganzen Mobbingprobleme, die wir bei den Jugendlichen haben, sind zum Beispiel dadurch erklärbar. Also Sie sehen, das grundsätzliche Kommunikationsbedürfnis, das wir haben, ist gebunden an Kommunikationswerkzeuge, die konstruiert worden sind in der Evolution für die Kommunikation mit echten Menschen und nicht mit Avataren. Und da fängt die ganze Geschichte an, kompliziert zu werden, wo ich denke, dass die moderne Welt für uns immer schwieriger wird. Genau, ich habe 2 Kinder im Teenageralter und da sehe ich das. Es ist auch alles dokumentiert. Also wenn sich die da in die Haare kriegen, kann man das alles lesen. Also das hat dann auch hemmende Wirkungen und so. Interessant ist ja schon bei den Kindern, dass eigentlich in meiner Familie die Schule, obwohl wir in Bern sind, der linkesten Stadt der Welt fast, da wird die ganze Digitalisierung uns von der Schule aufgedrängt. Nicht die wollen, dass wir iPad, Computer kaufen und die wollen, dass wir alles so in einer App haben, wo die Lehrer das schreiben können. Also da werde ich gezwungen, diese App zu verwenden. Und ich habe eben dann auch gelesen, dass die wirklich harten Befunde, also wo man wirklich sagen kann, da entsteht wie ein Hirnschaden oder so, das sind ja bei Kindern, glaube ich, je jünger, also bei Säuglingen in den ersten 2 Jahren ist wirklich gravierend, da kann man wirklich die Entwicklung massiv stören und dann sind die Befunde, genau, also eine Überdosierung sieht man dann, dass das negativ ist, aber das wäre scheinbar bei der Hirnentwicklung, scheint das Kind besonders sensibel zu sein, wenn man jetzt eben soziale Reize gibt, aber es ist eigentlich gar keine soziale Interaktion. Genau, also Sie müssen sich das folgendermaßen vorstellen. Also das Gehirn des Menschen reift von der Geburt an, eigentlich schon ein bisschen pränatal, aber von der Geburt an reift das Gehirn getrieben einerseits durch genetische, hormonelle Prozesse, aber bedingt vor allem durch externe Stimulation. Das heißt also, diese Interaktion zwischen diesen Einflussgrößen führt dazu, dass das Gehirn sich entfaltet und man kann relativ einfach festhalten, das, was die Kinder so erleben, hinterlässt seine Spuren im Gehirn. Und viele der Lernprozesse, die die Kinder dann in den ersten Jahren über sich ergehen lassen, sind unbewusste Lernprozesse. Sie werden im Gehirn gespeichert und dienen gewissermaßen als Nullpunkt oder Basis für alle unbewussten, aber auch bewussten Entscheidungsprozesse für das spätere Leben. Also wir lernen Werte. Die Werte unserer Gesellschaft, unserer Community, unserer Sozialgruppe lernen wir unbewusst und die werden schon in der Kindheit abgespeichert. Aber auch so Sachen wie Bindung zu uns nahestehenden Personen sind sehr, sehr wichtig. Sie werden alle unbewusst abgelegt. Und da können natürlich Türen geöffnet, aber auch Türen geschlossen werden bereits schon. Jetzt stellen Sie sich mal vor, diese Vielfalt der Reize, die in einem natürlichen Wesen, das in einer natürlichen Umgebung, als Biologe würde ich sagen, in einem natürlichen Habitat aufwachsen, würden Sie jetzt kappen und Sie würden jetzt ein Baby oder ein Kleinkind nur vor dem iPad aufwachsen lassen. Sie könnten natürlich jetzt über das iPad alles Mögliche an Stimuli präsentieren. Zweidimensional Filme, Sie können die Welt zeigen, aber das ist zwar vermeintlich multistimulationsmäßig, aber es fehlen die realen Zugänge. Geruch ertasten, das Spüren des Körpers und so weiter. Und wir wissen ja zum Beispiel aus der Neurowissenschaft, dass unser Gefühl, unsere Emotionen sehr stark vom Körper abhängen. Die somatischen Marker, so nennen wir das, ja, sind ja das Salz in der Suppe unserer Gefühle. Ne? Liebe, Drama, Wahnsinn wird ja durch unser vegetatives Nervensystem und durch unsere Innereien gewissermaßen definiert. Und wenn wir das nicht lernen, irgendwie zu empfinden und zu erfahren, dann frage ich mich, wie füttern wir unsere somatischen Marker oder unsere Gehirnareale, die von den somatischen Markern informiert werden? Oder denken Sie sich doch mal ein ganz einfaches Beispiel. Wer weiß heute noch als Jugendlicher, wie eine schöne Erdbeere schmeckt? Aus dem Garten
meines Opas. Mir fällt immer mein Opa ein, der die Erdbeeren gezüchtet hat. Und wenn ich die Erdbeeren manchmal so vergleiche, die ich dann so kaufe bei Coop und Migros, denke ich immer, dann, warum habe ich die eigentlich gekauft? Ja, da muss ich so viel Zucker drauf tun, damit die einigermaßen schmecken. Aber die Erdbeeren, die ich kenne oder die Stachelbeeren, nicht, dass Sie jetzt denken, dass ich jetzt zu Atavistis in die Vergangenheit zurückgucke, aber es ist diese Erfahrungen mit Geschmack beispielsweise und Gerüchen sind tief und fest in uns verwurzelt. Und wenn wir das nicht haben, dann verlieren wir etwas. Und unser Gehirn wird gefüttert mit solchen Geschichten. Zum Beispiel der Geruch. Der Geruch ist ja insofern sehr wichtig, weil er auch einen Teil unserer Heimat ausmacht. Also wenn Sie jetzt hier irgendwo auf der Alm aufwachsen, dann haben Sie den Geruch von Gras, von Kühen möglicherweise. Ich habe den Geruch meiner Oma, die im Keller mit Kernseife gewaschen hat. Den kriege ich nicht aus meiner Nase raus. Immer wenn ich an meine Oma denke, denke ich an Kernseife und diesen extremen Sauberkeitsgeschmack, den habe ich gewissermaßen parat. Und ich habe in den Besuchen da in Norddeutschland immer diese Nordluft, Nordsee, Sylt und so weiter, das habe ich immer noch so parat. Das sind also für mich lebenswichtige Erinnerungen, die also unbewusst abgespeichert sind und die bei mir Empfindungen hervorrufen. Und ich finde, wenn wir das den Menschen nicht bieten, diese multisensorischen Erfahrungsmöglichkeiten, dann verlieren sie was. Ich weiß gar nicht, wie sie die erwerben sollen. Du kannst das nur abrufen in deinem Gedächtnis, wenn du das mal erfahren hast. Es muss einmal da sein. Sonst kannst du es nicht abrufen. Das ist schwer, sich einzubilden. Sie haben gesagt, es gibt vielleicht schon gewisse Möglichkeiten, wie die Digitalisierung Kreativität fördert etc. Ich denke, in der heutigen Berufswelt ist es absolut zwingend, dass die Berufsleute mit den digitalen Werkzeugen umgehen können. Ich sehe das so wie Instrumente, die man vielleicht als Jugendlicher auch Zeit braucht, um die kennenzulernen, um zu üben. Und wenn man das so einschränkt, wie Sie es vorher vielleicht angedeutet haben, nur fokussiert, ganz gezielt durch die Lehrpersonen den Fokus darauf oder darauf legt, ist es möglicherweise so, dass die jungen Berufsleute einfach nicht fit genug sind, um in der neuen Welt zu bestehen. Wie sehen Sie das? Ja, also ich bin eindeutig auch Ihrer Meinung. Wir erleben im Moment in einer Geschwindigkeit, die in der gesamten Menschheitsgeschichte noch nie so groß war, eine kulturelle und technische Veränderung. Das ist uns gar nicht so bewusst, das schleicht sich so bei uns ein. Aber wir erleben diese fast schon revolutionäre Veränderung, eine Umwälzung, würde ich fast schon sagen, Revolution, deren Auswüchse oder Ergebnisse wir gar nicht abschätzen können. Aber was wir auf jeden Fall jetzt schon merken, 2022, Oktober war, glaube ich, ChatGPT, was seitdem sich schon verändert hat, ist gewaltig. Was an Berufen gefährdet ist, ist enorm. Das ist uns noch gar nicht so klar. Man sieht die ersten Auswüchse schon. Also meine Kollegen von der Uni Zürich, hier, die Wirtschaftsinformatiker, die sind völlig mit den Nerven fertig. Ne? Die hatten bis vor 2022 Probleme gehabt, ihre 100% der Studenten bis zum Master durchzubringen. Die waren schon beim Bachelor, waren schon 80% schon angestellt bei den Firmen. Heute kriegen diese gar keinen Job mehr. Die kriegen gar keinen Job mehr. Die Rechtsanwälte, Beispiel Jura, ich meine, das ist ein Thema, das wird verschwimmen. Selbst meine große Stärke, wenn ich das mal so sagen darf, ich habe ein sehr gutes Gedächtnis, ich habe Wissen gesammelt und so weiter. Ich denke manchmal, ich bin total ersetzbar durch ChatGPT. Also vieles von dem, was ich so weiß, ne, das können Sie eintippen. Ne, Sie kriegen die gleichen Antworten, Sie brauchen mich gar nicht einladen hier. Ne? Also das ist, wenn Sie das mal auf der Zunge sich zergehen lassen, dann fragt man sich, wo geht das alles hin? Also Wissen, das ein Mensch in sich trägt und versucht daraus nicht nur Wissen, sondern Verständnis zu generieren, um es anderen Leuten zu erklären, das kann auch ChatGPT. Vielleicht nicht ganz so gut im Moment, hoffe ich zumindest, wie ich, oh Gott, aber ich bin da manchmal selbst irritiert. Was wird aus so Leuten wie wir? Ne? Und wir müssen uns wahrscheinlich komplett umorientieren. Ich glaube, dass die Berufe werden anders. Ich hatte eben diese Psychiaterberufe, Therapeutenberufe erwähnt. Alles, was mit dem Menschen direkt zu tun hat.
Das wird überleben, da bin ich ziemlich sicher. Alles mit direktem Kontakt, das wird überleben. Aber auch alles das, was mit digitaler Welt nicht machbar ist, was wir mit den Händen machen müssen, Handwerkerberufe, viele, die werden überleben. Aber die Intellektuellen, die werden schrumpfen. Und das kommt eine gute Geschichte vielleicht am Ende. Ich bin sogar davon überzeugt, dass das gar nicht so schlecht ist. Weil ich nämlich auch glaube, dass wir eine zu große Elite haben, die dann eben auf merkwürdige Ideen kommen. Wir streiten uns auf einer sehr theoretischen Ebene und verlieren manchmal die Realität aus den Augen. Und ich könnte manchmal sagen, dass die KI uns hilft. Ich habe manchmal so die Idee, dass die KI uns sogar rettet vor dem Blödsinn, den der Mensch mit seinem Gehirn da sich alles so ausdenkt. Das kann man auch sagen, ist positiv. Digitalisierung hilft uns zu überlegen, was ist dann der Mensch nochmal, oder auch, was ist das Bewusstsein? Ganz vieles geht ja ohne Bewusstsein. Also es schärft eigentlich viele philosophische Fragen auch zu. Finde ich sehr spannend. Und genau, ich lese manchmal auch Le Monde, die französische Zeitung, und da ist es ein großes Thema, die falsche Empathie, nicht durch diese KI und so. Also das habe ich bei uns weniger gelesen, aber wahrscheinlich ist es dann nicht, oder? Auch in meinem Anfangsbeispiel, der war auch ganz empathisch, aber dann doch eigentlich sehr unmenschlich empathisch, muss man sagen. Also, aber das finde ich sehr, sehr spannend. Also was macht dann den Menschen aus und wo sind wir letztlich dann auch nicht ersetzbar? Also der Begriff falsche Empathie gefällt mir sehr gut, der ist mir gar nicht eingefallen, aber den merke ich mir jetzt mal. Entschuldigung, ich habe noch ein bisschen Kratzen im Hals. Wo ist der Mensch ersetzbar? Das ist eine ziemlich gute Frage. Ich bin davon überzeugt, dass wir irgendwann mal Roboter haben werden, die sich wie Menschen verhalten und die wie Menschen aussehen. Und dann wird es spannend. Dann müssen wir uns mal fragen, was macht den Menschen aus? Also, es gibt eine sehr schöne Fernsehserie, die erwähne ich übrigens auch in einem der Bücher. Real Humans heißt die Serie. Ich weiß nicht, ob Sie die kennen. Ich kann das nur mal empfehlen, sich anzuschauen. Es ist eine schwedische Fernsehserie, die lief auf Arte. Man kann sich die heute auch noch anschauen. Da geht es nämlich genau um dieses Thema. Es geht um Roboter, die aussehen wie Menschen und die werden hinterher so konstruiert, dass sie sich wirklich genauso verhalten wie Menschen. Man kann sie gar nicht unterscheiden. Und dann ist die Frage, was macht uns aus? Und die Frage kann ich jetzt so nicht beantworten. Man könnte jetzt sagen, okay, das Blut oder so, ist das menschlich? Warum glaube ich, dass das zu einem Problem oder einem Thema wird? Das Bewusstsein ist jetzt für mich, das ist jetzt meine persönliche Sicht der Dinge, das Epiphänomen des Gehirns. Das Gehirn generiert Bewusstsein. Für mich als Neurowissenschaftler gibt es keine Seele, die irgendwie rumschwebt, sondern unser Bewusstsein ist gewissermaßen das Produkt der neurophysiologischen Aktivität unseres Gehirns. Und wenn man jetzt sich das Gehirn einfach mal ganz sachlich vorstellt, ist das Gehirn ein biophysikalisches System. Es ist ein System, das nach biophysikalischen Prinzipien arbeitet, nach den Prinzipien der Physik und der Chemie. Wir haben Transmitter, wir haben chemische Botenstoffe, wir haben Eiweißproduktion, wir haben elektrische Erregungsprozesse, es ist alles Physik und Chemie. Warum sollten wir nicht in Zukunft Computer bauen können, die auch biophysikalisch arbeitend Bewusstsein generieren? Warum soll das nicht möglich sein? Und ich glaube, das wird möglich sein, dass wir irgendwann mal solche Computer haben, die eben das machen können, dass sie Bewusstsein entwickeln. Und dann sind die in diesen Gehirnen der Roboter drin und dann verhalten die sich wie Menschen. Da stellen Sie sich mal vor, Sie hätten jetzt einen Roboter zu Hause, der aussieht wie Brad Pitt oder George Clooney und wird alles machen, was Sie wollen. Das wäre schon eine spannende Geschichte, ja. Und die Frage wäre natürlich dann, was sind dann Menschenrechte? Sind die jetzt nur für Menschen mit Blut und Fleisch relevant oder sind die können wir die auch verwenden für Roboter? Oder vielleicht noch interessanter, ein Thema, das ein berühmter polnischer Autor Stanisław Lem aufgebracht hat. Was ist zum Beispiel, wenn es uns gelingt, woran gerade geforscht wird, Teile unseres Gehirns
durch Mikrochips oder Computerteile zu ersetzen, wenn wir Läsionen haben, um das zu überbrücken oder zu kompensieren. Da wird ja dran gearbeitet. Dann kommt die Frage auf, was passiert, wenn wir zum Beispiel irgendwann mal nicht nur 10% des Gehirns durch einen Mikrochip ersetzen, sondern vielleicht 60% des Gehirns durch irgendwelche Computeranwendungen ersetzen. Wer sind wir dann eigentlich noch? Sind wir die Person von vorher? Sind wir eine neue Person? Sind wir überhaupt noch ein Mensch? Ich meine, solche Fragen kommen auf uns zu. Also nicht, dass Sie denken, dass ich jetzt total ins Spekulative abgleite. Diese Idee wird beforscht, wie man im Gehirn Läsionen überbrücken und ersetzen kann durch Computeranwendungen. Da wird ganz ernsthaft darüber geforscht. Auch hier in Zürich wurde geforscht darüber. In Lausanne wird darüber geforscht, in Genf wird darüber geforscht. Das ist eine Zukunftsmusik, die wird gespielt auf einem Klavier in 10 Jahren, würde ich sagen, 15 Jahre. Also da kommen Sachen auf uns zu, die sind philosophisch, ethisch sehr spannend. Genau, ich bin selber auch mit der ETH Lausanne dran, ein Hirn zu bauen, das depressiv ist. Aber dann könnte man das hat ja nicht geklappt. Therapieren.